Brot, Brötchen, Gelber Käse, Schinken, Salat, Tomate, Gurke, Paprika, Zwiebel, Kartoffel, Knoblauch, Blumenkohl, Brokkoli, Lauch, Rettich, Kürbis, Mais, Aubergine, Karotten, Rote Beete, Rosenkohl, Grüne Bohnen, Zucchini, Grüne Erbsen, Pilz, Spargel, Olive, Apfel, Birne, Pflaume, Erdbeere, Blaubeere, Zitrone, Orange, Bananen, Ananas, Wassermelone, Stachelbeere, Kiwi, Himbeere, Traube, Kirsche, Papaya, Pfirsich, Johannisbeere, Rhabarber, Avocado, Limet, Gräbfrut, Kokosnuss, Mandarine, Passionsfrucht, Waffel, Fisch, Sandwich, Pommes frites, Ei, Mehl, Öl, Ingwer, Walnuss, Mandel, Reis, Grütze, Pasta, Speck, Schokolade, Spinat, Brombeere, Krapfen, Eis, Milch, Orangensaft, Pfannkuchen, Tee, Kaffee, Joghurt, Garnelen, Hamburger, Salat, Wurst, Kabanos, Suppe, Toast, Gelee, Süßigkeit, Kuchen, Keks, Kroissant, Zimt, Butter, Preiselbeere, Honig, Marmelade, Frühstücks-Cherialien, Pizza, Lutscher, Salz, Pfeffer, Zucker, Pfeffer, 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 Pfeffer,